Hallo, wir sind wieder hier bei ein paar lustigen Gesetzen aus aller Welt. Habt ihr Lust drauf? Wenn ja, horcht oder lauscht weiter zu. Ich fange dann auch gleich spontan bei dreimal an. In Ottumwa, Iowa, ist es jeder männlichen Person untersagt, innerhalb der Stadtgrenze einer ihnen unbekannten Frau zuzuwinken. Nach einem kalifornischen Recht dürfen mit einem Hausmantel bekleidete Frauen kein Auto fahren. In Columbia, Minnesota, ist es Kindern unter 12 Jahren verboten, auch nur ein Wort über ein Telefon zu sprechen, wenn nicht mindestens ein Elternteil neben ihnen steht. Weiterhin ist es Kindern verboten, Steine zu werfen, selbst in freier Natur. In Nevada gibt es ein Gesetz, welches Sex ohne Kondom verbietet. Ich möchte da wohl mal gerne die Geburtenrate sehen. Schnurrbartträgern ist es in Eureka, Kalifornien, nicht erlaubt, eine Frau zu küssen. Ich bin so froh, dass ich woanders lebe. Wer in Nevada einen Kamel auf einen Highway ausreitet, verstößt gegen das Gesetz. Finde ich schade, Kamele sind super Motorräder. Ein Gesetz in Kentucky verbietet es jeder Person, ohne Polizeischutz in einem Badeanzug die Straße der Städte oder Dörfer des Staates zu betreten. Friseure aus Elkhart, Indiana, machen sich strafbar, wenn sie ein Kind androhen, ihm die Ohren abzuschneiden. Wer innerhalb der Stadtgrenze von Pueblo, Colorado, einen Löwenzahn aufzieht oder das Wachsen eines Löwenzahns nicht verhindert, verstößt gegen das Gesetz. In Kansas ist es illegal, an einem Sonntag Schlangen zu essen. Ich esse eigentlich an gar keinen Tagen Schlangen, weil, nee. In Cambridge, Großbritannien, ist das Tennisspielen auf den Straßen verboten. Elefanten ist es in San Francisco verboten, entlang der Market Street zu spazieren, es sei denn, sie werden an einer Leine geführt. So eine Leine hält natürlich auch so ein riesen tonnenschweres Tier mal locker im Zaun. In Großbritannien existiert seit 1934 ein Gesetz, das das Ungeheuer von Loch Ness für den Fall, dass es existiert, unter Naturschutz stellt. Im Januar 2001 trat im Bezirk Fairfax, Virginia, mit 20 gegen 19 Stimmen ein Gesetz in Kraft, welches Hausbewohnern verbietet, anderen Räumen außer dem Schlafzimmer zu schlafen. In Holyoke, Massachusetts, ah, das Wort, ich bin so froh, dass ich da nicht wohne, ey, ich könnte es nicht aussprechen. Gibt es ein Gesetz, welches das Wässern eines Rasens während eines Regenschauers unter Strafe stellt? Wer in Denver, Colorado, seinen Staubsauger an den Nachbarn verleiht, verstößt gegen das Gesetz. Dinkelberg! Das war's! Wenn es euch gefallen hat, gebt mir bitte einen Daumen nach oben. Wenn nicht, einen Daumen nach unten. Dann weiß ich, ob es angekommen ist oder nicht. Vielen Dank fürs Zuschauen. Tschö.